Situation aus dieser Meinung noch schon ganz lang unzumutbar. Ich kann noch aus eigener Erfahrung schwätzen, Rendezvous ginne da gehalten, auch von dieser Zeit aus, hat bei mir wenigstens mehr wie eine Stunde gedauert, bis dass ich durch war. Ich habe den praktisch 3-4 Stunden müssen werden, um herbeizukommen. Zolle können Mechanismen vom Garage die Kontrolle machen, an technische Kontrollstation muss Surveillance machen. Das hat ordentlich gemerkt. Es müssen noch, wenn ein Kehr soll geschummelt gehen, ganz streng Sanktionen kommen, bis hin zu dem, dass ein Agreement entzugeht, wenn das nicht seriös gemerkt wird. Aber wenn wir die Kontrolle just an die Garage verlieren, dann ändert sich auch nichts, weil apparemment ein großer Personalmangel besteht, an den auch nicht so ohne weiteres zu beheben ist. Wir wissen, dass die Garagen heute einen ganz großen Teil der Equipmente schon haben. Das muss nur gewiesen gehen, dass die regelmäßig überprüft gehen, dass sie richtig funktionieren. Das ist wie gesagt evident. Aber es muss einfach grundsätzlich möglich gehen. Und dann ging man einen großen Teil vom Druck von diesen Kontrollstationen wegholen, weil, und ich komme gleich auf den Anfang zurück, wir überzeugt sind, dass durch Zuholen von der 12 von den Gefährern und noch dadurch, dass neue Kontrollen dabei kommen, dass neue Sachen und das Auto muss kontrolliert gehen, dass der Druck weiter zuhält. Ein Avantage davon wäre einerseits, dass man beim Kontroll von jeden Garagist, dass man Männer Deplacementen haben, dass, wie gesagt, die Reparatur direkt auf der Platz gemerkt wird, dass ich nicht nachher muss hin und her rennen, dass es Männer Werdezeiten gibt für die Leute, die wollen weiter an die normalen Kontrollstationen fahren, und dass den auch als Klient zum Beispiel kann eine normale Revision von seinem Auto mit der gleichzeitigen technischer, mit der gleichzeitigen Revision, sogar wenn sie dafür die Lehre ging, fällen mit der Garage ging dann Agreement, Kontrolle ist gemacht und kann nur 2 oder 3 Jahre weiter neben das gefahren gehen. Dann eine Proposition ist ganz klar, die eine Entzerrung herbeizuführen, an dem man sieht, ein Auto, das nicht zugelassen ist, geht erst kontrolliert, 4 Jahre danach, und da gehen an die Periode Februar, März, April, wenn man das dann so extrem ausdrücken will, zum Beispiel fahren, dann hätte man die Spitze immer am Frühjahr, wo auch viele Leute da sind, wo die wenigstens am Congé sind, wo das alles sich entzerren ging. Danach, also die heute zu Lützeburg so üblich, dass ich dann all Jahr an Kontrolle führen muss. Aber wenn ihr da wisst, dass viele Leute nicht mehr 5.000 oder 10.000 Kilometer pro Jahr fahren, an ein Auto und doch eine moderne Technik und auch viel mehr lang halten, wie das 24 oder 30 Jahre vielleicht fällig war, als das vielleicht ein wenig verfreit, weil da sind ich mit 4,5 Jahren, sind ich schon immer an der Kontrolle, wo mein deutscher, belgischer oder französischer Opa dann echt an der ersten Kontrolle war, da ging ich schon an die zweite heute zu Lützeburg. Und damit proposieren wir, dass das Auto, nachdem sie die erste Kontrolle mit 4 Jahren hatten, die nächste Kontrolle 2 Jahre danach kriegen. Das heißt mit 6 Jahren nach ihrer Erstzulassung. Von da an, da fängt das Auto nur 6 Jahre zu an, von da an geben wir dann sicherlich auf den Modus zurückkommen, wie in Loh auch ist, all Jahr eine Kontrolle, sodass wir aber kein Auto auf der Straße hätten, die technisch nicht mehr an der Reihe wären.